Trinklied von Wilhelm Busch Gestern ging ich wieder mal in die Schenkeschnelle, wie der Durstgepilgersmann eilt aus der Kapelle. All die Weile der Durst so groß, trinke ich etwas eilger und erglänze also bald wie ein neuer Heilger. Wie der Pater Gabriel werde ich allnach grade, zwicke schon die Kellnerin listig in die Wade. Beim Getränke lieb ich mir so ein Spiel ein kleines, ach, mein Geld ist hin wie einst Kosmianien seines. Da der Wirt auf Zahlung dringt, fang ich an zu tosen, drauf ergeht's mir wie dem Erz, Bischof Hint in Posen. Meinen Rock verwahrt der Wirt und die Schelle zieht er. Heda, Hausel, schiebe fort diesen Jesuita. Als ich auf der Gasse lag, schlägt die Glocke Zwölfe, und ich grolle tief empört wie ein alter Wölfe. Gleich so fragt mich ein Gendarme, was ich hier bezweckte. Keine Auskunft geben wir Seminarpräfekte. Darum sitze ich heut im Loch, ach, und dieser Kater. Fluchend gehe ich auf und ab wie ein heilger Vater. Ende von Trinklied Aufgenommen von Bettine Okay? Vein Bringing Aufgenommen von Bettine суп es geniziert Geschleister H hey bei er